Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Unser Live geht um unsere Lektion heute am Abend am 8. Uhr, unsere Schweizerdeutsch VIP-Lektion. Also, wie geht's dir? Geht's dir gut? Bist gesund und munter? Ich bin wieder fit, aber ich muss sagen, ich bin letzte nicht ganz so zweg gsi. Ich hatte Verkältung, ich hatte Halsweh und jetzt habe ich noch ein bisschen etwas im Hals, aber sonst ist alles gut. Sonst bin ich wieder gesund. Und wie geht's dir? Oder wie geht's deiner Familie, deinem Kind oder deinem Mann oder deiner Frau? Das ist etwas, was wir heute am Abend besprechen. Wir wollen reden über eine Verkältung, wenn man verstopfte Nase hat, vielleicht Sinusitis, Halsweh, Ohrenweh oder so. Oder auch die Grippe und was man machen kann und was man kann sagen, wenn man in die Apotheke geht, um etwas zu kaufen. Dagegen also nicht zum Doktor, noch nicht so schlimm, dass man müsste zum Doktor gehen. Aber wir gehen in die Apotheke und dort haben wir verschiedene Dialoge für euch parat. Und das ist auf swissgermanonline.com. Kannst du schauen. Du kannst dich einschreiben für einen VIP Schweizerdeutschkurs und du kannst schauen, was wir dort haben. Wir haben auch schon ganz viele Lektionen, vorherige Lektionen, andere Geschichten als jetzt, als die. Also wenn du Zeit hast und Lust hast, kannst du ganz viel Zeit damit verbringen, dort Schweizerdeutsch zu lernen. Hast du Lust, mit uns Schweizerdeutsch zu lernen? Hast du Lust, mit anderen dich zu treffen auf Zoom und mit ihnen Schweizerdeutsch zu üben? Wir haben immer 30 Minuten Livestream und dann 30 Minuten ein Zoom-Treffen für die, die Leute, die wollen. Und du kannst das gratis testen für einen ganzen Monat, um zu schauen, ob dir das hilft, Schweizerdeutsch zu üben und zu lernen. Dann haben wir auch noch eine zweite Homepage, german.dog. Und wenn du möchtest, die Dialog auf Hochdeutsch üben, die gleichen Dialog auf Hochdeutsch üben, auch mit einem Livestream, mit einer Geschichte und dann 30 Minuten Zoom-Treffen, dann kannst du dich einschreiben auf German Dog und du kannst das einen ganzen Monat lang testen, den VIP Deutschkurs. Also, vielleicht habe ich dich lustig gemacht auf etwas. Vielleicht treffen wir uns heute oder morgen. Es würde mich freuen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!